In diesem Film zeigen wir dir, wie du einen neuen Fülltrichter samt Füllrohr einsetzt. Zuerst platzierst du die konische Dichtung und setzt anschließend das neue Füllrohr mittels Kran ein. Je nach Verschleiß ist es von Zeit zu Zeit notwendig, dass du Fülltrichter und Füllrohr erneuerst. Sobald das Füllrohr eingesetzt ist, muss die Flachdichtung aufgelegt werden. Dann kannst du auch den Trichter aufsetzen. Ist der Trichter richtig positioniert, befestigst du ihn mit den Spannpratzen. Der Fülltrichter ist mit einem pneumatischen, isolierten Deckel ausgerüstet. Diesen verbindest du über den Gabelkopf mit dem Pneumatikzylinder. Der Deckel dient als Spritzschutz und verhindert, dass die Schmelze abkühlt. Jetzt schließt du noch die Schläuche am Zylinder an. Und damit ist der Austausch auch schon beendet.